Also, jetzt passt mal auf, jetzt haben wir ein kroatisches Volkslied da. Was? Ja, ein kroatisches. Du hast das jetzt nicht mitgebracht. Das ist jetzt ein Problem, gell? Also, Folgendes, ihr müsst euch das so vorstellen. Also, ihr habt da irgendwo unten in Kroatien, Mensch, jetzt, also hockst da am Strand, ja, in irgend, Kreuzkruzifix, in irgend so einer schönen Taverne und hast da ein halbe Bier bestellt und dann hast du ein schönes Glibbawitz da und isst so einen wunderbaren Grillteller, saugut halt. Und dann sitzt du da und grad schön ist, der Planet strahlt runter und du schaust aufs Meer und grad schön ist, wunderbar. Und dann sitzen am Nebentisch, sitzen so die Eingeborenen und stoßen ein Volkslied an. Und das war so schön, dass wir gesagt haben, das bringen wir euch mit und das singen wir jetzt auch. Also wir wissen zwar nicht, wie die Übersetzung ist, also wir haben's nicht verstanden. Also soll jemand Kroatisch verstehen oder so, wär's super, wenn er hinten nachher mal käme und uns das übersetzen tät, weil uns das selber interessieren. Jetzt fangen wir einfach mal an. Tilo, was meinst du, fangst du an? Das Lied heißt Obino Geko Mitracho. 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 Also ich sehe schon, die Leute haben alle Lust mitzumachen. Wir teilen jetzt das Publikum auf in die linke und die rechte Hälfte. Also ihr dürft alle mitmachen. Also hier ist die linke und da ist die rechte Seite. Ja, und ich erkläre euch das mal. Ja, genau. Und das ist jetzt ganz einfach eigentlich. Also ihr da hinten auf der linken Seite, ihr singt jetzt einfach mal Obino Geko. Also einfach probieren. Obino Geko. Obino Geko. Obino Geko. Ja, Tilo, ich hab's dir noch gar nicht erklärt, was die auf der anderen Seite singt. Das ist doch ein Schmarrn. Vorhin war's ein bisschen schnell. Na ja, jetzt also nochmal, ich fang mal nochmal an. Ja, aber der Text ist doch ganz einfach. Dann erklärst das du, wenn das so einfach ist. Einfach die Vokale weglassen. Und dann geht es so. Ja, so ähnlich. Und die Katholischen singen. Ganz einfach. Also gut. Jetzt haben sie den Einsatz völlig verpasst. Also, möchte mich an dieser Stelle auch ganz herzlich bei Ihnen bedanken. Sie haben wieder gezeigt, dass man mit etwas Disziplin und Empathie und auch minimalem Aufwand jungen Mann aus der Oberpfalz, aus dieser Gegend, die wirklich von Meteoriteneinschlägen und Regierungen zur Furcht ist, kleine Freude machen kann. Ja. Also es hat mich wahnsinnig gefreut, das war echt super. Es war echt schön, dass Sie mitgemacht haben.